schauen wir zurück auf unsere vergangene Woche. Du, unser Gott, am Ende dieser Woche stehen wir vor dir mit all dem Schönen, das wir erfahren haben, mit all dem Schweren, das wir tragen, mit dem, was uns nicht gelungen ist. Und so bitten wir, der allmächtige Gott, erbarme dich unser, er vergebe uns unsere Sünde und führe uns zum ewigen Leben. Amen. So sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, damit alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. Amen.
Im Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und Gott war das Wort. Dasselbe war im Anfang bei Gott. Alle Dinge sind durch dasselbe gemacht, und ohne dasselbe ist nichts gemacht, was gemacht ist. In ihm war das Leben, und das Leben war das Licht der Menschen. Gott, König der Welt, am ersten Tag der Schöpfung hast du das Licht erschaffen. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, König der Welt, am ersten Tag der Woche, am Ostermorgen in Jerusalem, hast du deinen Sohn Jesus Christus von den Toten auferweckt und neues Leben begonnen. Herr unser Gott, wir danken dir für Jesus Christus. Er ist für uns das Licht der Welt, von dir gesandt, die Welt auszuleuchten und die Finsternis zu bannen. Die Kerzen, die wir an der Osterkerze entzünden, mögen uns leuchten am Tag des Lebens. Möge ihr Licht Widerschein sein der Ostersonne, die uns an deinem Tag immer neu aufstrahlt.
Schwestern und Brüder, mit diesem Abend beginnt der Tag des Herrn, der Sonntag Jubilate. Der Spruch für die neue Woche aus dem Korintherbrief lautet: Ist jemand in Christus, so ist er eine neue Kreatur. Das Alte ist vergangen, siehe, Neues ist geworden. Das Evangelium steht bei Johannes, Kapitel 15. Christus spricht: Ich bin der wahre Weinstock und mein Vater der Weingärtner. Eine jede Rebe an mir, die keine Frucht bringt, nimmt er weg. Und eine jede, die Frucht bringt, reinigt er, dass sie mehr Frucht aus sich selbst, wenn sie nicht am Weinstock bleibt, so auch ihr nicht, wenn ihr nicht an mir bleibt. Ich bin der Weinstock, ihr seid die Reben. Wer in mir bleibt und ich in ihm, der bringt viel Frucht, denn ohne mich könnt ihr nichts tun. Wer nicht in mir bleibt, der wird weggeworfen wie eine Rebe und verdorrt, und man sammelt die Reben und wirft sie ins Feuer und sie verbrennen. Wenn ihr in mir bleibt und meine Worte in euch bleiben, werdet ihr bitten, was ihr wollt, und es wird euch widerfahren. Darin wird mein Vater verherrlicht, dass ihr viel Frucht bringt und werdet meine Jünger. Ehre sei dir, Herr. Lob sei dir, Christus. Der Herr ist auferstanden. Halleluja, Halleluja. Der Herr ist auferstanden. Halleluja, Halleluja.
voll Freude über den Herrn. Der Herr niedrigt und er erhöht. Mein Herz ist meine Seele preist die Größe des Herrn. Es jubelt mein Geist über Gott, meinen Heiland. Der Großes hat er mir getan, der Mächtige. Und sein Name ist heilig. Sein Name wird von Geschlecht zu Geschlecht mit seinem Atem verbracht er machtvolle Taten. Er hat zerstreut, die im Herzen voll Hochmut sind, die Mächtigen hat er vor Gott umgestürzt. Die Hungrigen hat er erfüllt mit Gütern und Reiche weggeschickt mit leeren Händen. Ihr hat sich angenommen des Arbeits Israel. Die er es unter den Vätern verheißen hat. Abraham und seinen Stamm auf ewig. Mein Herz ist voll Freude über den Herrn. Er niedrigt und er erhöht. Er preist seinen Vater und den Sohn und den Heiligen Geist, wie er war, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Mein Herz ist voll Freude über den Herrn. Er niedrigt und er erhöht. Erbarme dich unser, Jesus, erbarme dich unser. Gott, du Atem des Lebens,
schöpferischer Geist, halte uns bei dir und erfülle uns mit deiner Kraft, damit wir tun, was dem Leben dient. Das bitten wir durch Jesus Christus, der unsere Hoffnung ist, heute und alle Zeit. Amen. Wir bitten dich für alle, die an diesem Sonntag dein Wort verkündigen und hören und das heilige Mahl feiern. Lass uns die Geheimnisse deines Reiches erkennen und erfahren. Wir warten auf deinen Tag. Lass uns dein Licht leuchten und erwecke uns zu neuem Leben durch Christus, unseren Herrn. Amen. Lasst uns preisen den Herrn. Gott sei ewig Dank. Es segne und behüte uns der gnädige, barmherzige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.